Oh Gott, da fragen Sie den falschen. Fragen Sie bitte den Herrn da hinten, der kennt sich sehr gut aus damit. Sehr kleine Sache. Findet im CERN auch statt oder meistens im Kopf? Ein Wissenschaftszweig, von dem ich absolut nichts verstehe. Zum Thema Quantenforschung fällt mir spontan ein, dass das jener Bereich ist, wo das sogenannte Zufall eine Rolle spielt. Quantenforschung? Ja, so spontan gar nichts. Verschlüsselung von Daten. Zeilinger. Einstein? Ja, das hat mit Physik zu tun. Wenig. CERN? Zum Thema Quantenforschung. Nicht wirklich viel, weil ich von dem Thema absolut nichts verstehe. Quantenforschung? Keine Ahnung. Physik? Ja, Quantensprung, kleine Teilchen. Quantenforschung fällt mir ganz spontan ein, der Spruch, ein Quantensprung als Fortschritt. Dabei ist ein Quantensprung ganz etwas Kleines. So Kleines, dass es kaum messbar ist, nur mit hochspezialisierten Geräten. Und das ist allerdings ein Querverweis auf die deutsche Sprache und den Gebrauch dieser Sprache.